Moje Kanner! Hat ihr schon hören, dass den Tuffy ein neuer Kollege hat? Und da ist ein Katz! Miau! So wirsch! Moje Kanner, ich bin Hendrik aus der City-Bibliothek. Heute lesen wir euch eine originale Tuffy-Geschichte für. Nicht nur hoffen wir, dass euch als Geschichte gefällt, mir auch, dass ihr bei unserem Gewinnspiel mitmachen werdet. Ihr könnt nämlich etwas Flottes gewonnen. Und zwar ein Bon am Wert von 20 € für ein Buch an einer Librerie zu kaufen. Und wer könnt ihr bei diesem Konkurs mitmachen? Leistet nur, was an dieser Geschichte geschieht, am Modell ein Bild zu finden. Da schickt euch das Bild per Mail auf den tuffy@vdl.lu und mit bisschen Glück könnt ihr von den Leuten sein, die ihr Bon gewonnen. Weitere Details über das Gewinnspiel findet ihr in der Beschreibung unter dem Video. Viel Spaß beim Mitmachen und beim Nurlauschtern. Den Tuffy trifft den Dewey. Den Tuffy schafft an der Bibliothek. Wenn eine Gruppe von Kanner eine Bibliothek besicht, da weist den Tuffy hin, wo alle guten Kannerbücher, Filme und Leichtebücher zu finden sind. Mit dem Tuffy liest der Kanner auch Geschichten für. Geschichten über Prinzen und Prinzessinnen. Geschichten über das Leben an der Bibliothek. An Fraschen, die nicht mehr wie für heim fanden. Geschichten über böse Kerren und gut Ehe und noch viel mehr. Nur um Vorlesen also Zeit für zu basteln. Den Tuffy und alt Kanner malen so gern und schneiden und Paschen für etwas Flottes zu basteln, was den Herr nur der Mama und dem Papa weisen kann. Der Tuffy war immer froh in der Bibliothek. Just heinz do hat ihn sich gewünscht, ein Kollege zu haben, mit dem ihn sein Fried delen kennt. Was den Tuffy nicht wusste, war, dass den Dewey, ein Köder, dem Tuffy immer nur geguckt und nur geleistet hat, während der Kanneraktivitäten. Den Dewey wohnt schon ein Zeitchen an der Bibliothek. Mir hat sich immer verstoppt, weil er ganz scheu war und nicht wollte, dass Leute hier gesehen. Hier war du wenigstens also ein Expert am Verstoppen. Und er hat all Verstopp an Geheimplatz an der Bibliothek kannt. Eines Tages, nachdem die Kanneraktivität fertig war den Tuffy am Gangen allein Bücher anzurauben. Et lag noch Pupatzien am Saal. Und den Tuffy hat eine Katze gesehen, den er noch nie wieder gesehen hat. Hin wollte Patzi Schwanz hörlen, mit dünn hat sich der Patzi bewegt. Et war gar kein Patzi, mehr Kurder. Oh mei, du hast mir aber Angst gemacht. Wer bist du? A wat musst du hei? Weißt du da nicht Bescheid, dass die Bibliothek geschwind zu möcht? Dat mir wirklich leid. Ich wollte keine Angst machen. Ich bin den Dewey und ich wohne hier an der Bibliothek. Und ich kann mich ganz gut verstoppen. Ja, dat tu nicht gesehen. Ich wusste nicht, dass wir hier einen Katz an der Bibliothek hatten. Ja, ich lebe schon eine Zeit lang hier. Weil ich so gerne bei der Geschichte nur lauschen und bei den Bastelaktivitäten nur gucken. Wirklich? Ist das wahr? Ma gehst du mir gern helfen, nächst Kehr, wenn eine Gruppe von Kanner lernst könnt? Ich gebe so gern, mir ich traue mich nicht. Ich bin so scheu. Und an dem Moment hat sich beim Dewey etwas verändert. Auf einmal kriegt ihn die Courage für Mord zu machen und sagt, okay, ich werde probieren. Tipptopp. So den Tuffy und hat sich über sein neuer Kollege gefreut. Den nächsten Tag haben sich den Tuffy und den Dewey bereit gemacht für das Kanneratelier. Den Dewey war immens nervös und saß ganz ruhig auf einem Hocker. Sogar wo die Kanner an den Saal gekommen sind, hat ihn sich nicht bewegt und hat nicht ausgesehen wie ein Patzi. Ein von den Mädchen am Gruppe wollte den Dewey an den Arm holen, weil er so leif ausgesehen hat. Aber in dem Moment hat sich den Dewey bewegt und hat das kleine Mädchen an der ganzen Gruppe feiert. Und den Dewey hat sich geschummt und die Situation war ihm immens penibel und am liebsten wollte er fortgehen. Mit dann ist den Tuffy bei den Dewey gegangen, hat sein Pott gehalten und sagt, Moje Kanner, dat hier ist mein guter Kollege, den Dewey. Den Dewey weiß alles über die Bibliothek und lauscht mir gerne beim Geschichte vorlesen no, genau wie dir. Dem Tuffy sing Wörter haben den Dewey froh gemacht und beruhigt, so dass er genug Courage hat für zu schwatzen. Moin, ich bin der Kurder Dewey und ich lebe hier in der Bibliothek. Ich kenne all Verstopp an all geheimen Platz hier und weiß, wo sich all verlorene Buch befindet.
Kanner an den Dewey ganz bewundert ugeguckt. Sie waren ganz vierwitzig und wollten mehr über all die geheimen Plätze an der Bibliothek hören. Wer den Dewey de Kanner hier froh Gesichter gesehen hat, konnte nicht ahnen, wie einfach weiter zu broddeln. Am meisten gefällt es mir aber, dem Tuffy beim Vorlesen nur zu lauschen und zu sehen, was für wunderbare Sachen hier immer mit der Kanner bastelt. Also, wenn es fertig an der Reihe wäre, gebe ich halt gerne beim Atelier mitmachen. Den Dewey hat beim letzten Teil hesitiert, weil er sich aber nicht ganz sicher war, ob Kanner ihn akzeptieren geben. Zu seiner Freude haben alle guten Kanner ganz klar „Ja, natürlich!" gesagt und „Meine sicher, und klar kannst du mitmachen." Den Dewey war immens froh. Er konnte kaum glauben, dass Kanner ihn akzeptiert haben. Den Tuffy war auch ganz froh, dass sein neuer Kollege sich getraut hat, beim Kanner Atelier mitzumachen. Also sagten Super, das ist mega. Und nun, wo das geklärt ist, können wir mit dem Lesatelier anfangen und eine Geschichte für lesen. an dann ist den Tuffy bei seinem speziellen Schaf gegangen, hat sich ein Flottbuch ausgesicht und hat angefangen mit lesen.